Seit einer Woche ist es heute das erste Mal, dass die Welpen wieder mit im Garten sind. Wir hatten so furchtbares Wetter, ständig eisig kalter Wind, Schneefall, der so richtig böse ins Gesicht geschlagen hat. Da konnte ich die Kleinen nicht mit rausnehmen. Mir doch, da fehlen welche. Oben im Tiefschnee. Ich muss so aufpassen mit meinen Stiefeln und den Spikes, dass ich da keinen erwische. Und die Welpen natürlich immer um meine Füße rum. Ich glaube, einige von unseren Babys haben die Hundehütte entdeckt. Trockenes Blatt.
heute auch das erste Mal, dass die Welpen mit dem gesamten Rudel heraus sind. Und speziell unsere Jungen, die rennen durch die Gegend, da wird schon mal einer überrannt oder umgeschmissen. Das passiert, das macht robust und verärgert unsere Welpen. Aber nur zur Beruhigung, unseren Jungen macht es gar nichts aus, wenn die Welpen böse auf sie sind. Da kam wieder ein Toni vorbeigefetzt. Da kommst du nicht hoch, der Toni, der schafft das. Aber du nicht, noch nicht. Red mir in einem halben Jahr weiter. Da kann man doch viel besser laufen, wie da in dem tiefen Schnee da oben, ne? Ich filme heute leider im Stehen, deswegen geht es so ein bisschen von oben auf die Welpen runter, im Gegensatz zu sonst. Aber wenn ich mich hinsetze, dann sind die sofort unter meinem Stuhl, bei meinen Füßen und dann ist Filmen gar nicht mehr so toll. Und dann machen wir es lieber so. Aber auch wenn es für die Welpen recht mühsam ist in dem Schnee, die Schwänzle sind oben, sie laufen, sie springen. Alles gut. Kolja sagt sich, in der Ruhe liegt die Kraft. Unsere alte Bisi hat sich entschlossen, nochmal läufig zu werden. Die habe ich nicht kastrieren lassen, weil sie von alleine aufgehört hat, läufig zu werden. Und vor 1,5 Jahren, Bailey, ja nicht, da hat sie wieder damit angefangen. Und in dem Alter möchte ich es nicht mehr unbedingt operieren lassen. Sie ist jetzt 13 Jahre alt, gute 13 Jahre. Und da sollte man sowas nur machen, wenn es wirklich unbedingt nötig ist. Sie ist fit und gesund und das soll sie auch so lange wie möglich noch bleiben. Schnee an der Pfote, ja?